Guten Morgen, myself Ashu Sharma. Today we will see family, the familia, the familia. Let us start with our practice. Family, the familia. You have to listen each and every speaking of word very carefully. The first one is grandmother, the Großmutter, the Großmutter, the Großmutter. Grandfather, der Großvater, der Großvater, der Großvater. Uncle, der Onkel, der Onkel, der Onkel. Aunt, die Tante, die Tante, die Tante. Father, der Vater, der Vater. Mother, die Mutter, die Mutter, die Mutter. Cousin, der Cousin, der Cousin, der Cousin. Brother, der Bruder, der Bruder, der Bruder. Sister, die Schwester, die Schwester, die Schwester. Husband, der Ehemann, der Ehemann, der Ehemann. Wife, die Ehefrau, die Ehefrau, die Ehefrau. Son, der Sohn, der Sohn, der Sohn. Daughter, die Daughter, die Daughter, die Daughter. So this is the way we practice it. Now I speak only German words. Let us listen very carefully. Die Großmutter, die Großmutter, der Großvater, der Großvater, der Onkel, der Onkel, der Onkel. Die Tante, die Tante. Der Vater, der Vater. Die Mutter, die Mutter. Der Cousin, der Cousin. Der Bruder, der Bruder. Die Schwester, die Schwester. Der Ehemann, der Ehemann. Die Ehefrau, die Ehefrau. Der Sohn, der Sohn. Die Daughter, die Daughter. So this is German speaking. Now move towards the next slide.
Let us practice it again. Daughter-in-law. Daughter-in-law. Dear she Gataka. D she Gataka. D she Gataka. Son-in-law. Son-in-law. Der Schwiegersohn. Der Schwiegersohn. Der Schwiegersohn. Grandson. Der Enkel. Der Enkel. Der Enkel. Granddaughter. Die Enkelin. Die Enkelin. Die Enkelin. Mother-in-law. Die Schwiegermutter. Die Schwiegermutter. Die Schwiegermutter. Father-in-law. Der Schwiegervater. Der Schwiegervater. Brother-in-law. Der Schwäger. Der Schwäger. Der Schwäger. Sister-in-law. Die Schwägerin. Die Schwägerin. Die Schwägerin. Nice. Die Nichte. Die Nichte. Die Nichte. Nephew. Der Neffe. Der Neffe. Der Neffe. Let us practice only German words speaking right from the beginning. Die Schwiegertochter. Die Schwiegertochter. Der Schwiegersohn. Der Schwiegersohn. Der Enkel. Der Enkel. Die Enkelin. Die Enkelin. Die Schwiegermutter. Die Schwiegermutter. Der Schwiegervater. Der Schwiegervater. Der Schwiegervater. Der Schwäger. Der Schwäger. Die Schwägerin. Die Schwägerin. Die Nichte. Die Nichte. Die Nichte. Der Neffe. Der Neffe. Der Neffe. So this is the way that you practice at home, and these words are important. So once you try once or two times in a day, your speaking. If you like these videos, please subscribe my channel and press bell icon so that you get notification whenever I upload this video. Thank you so much for being with me. Thank you.